nur 10 Minuten zum fehlerfreien SMD-Lötprozess. Wer trotz perfekt eingestelltem Rakeldruck und optimaler Ofenparameter viele Voids in den Lötstellen von Platinen hat, sollte sich die Handhabung seiner Lotpaste genauer anschauen. Falsches Anmischen der Lotpaste ist oftmals die Fehlerquelle für Lufteinschlüsse. Mit dem ASP2T erreichen Sie immer die optimale Beschaffenheit der Lotpaste dank schneller, gleichbleibender Mischbewegungen und sorgen somit für blasenfreie Lötstellen. Denn mit dem ASP2T gehören Voids und der Ausschuss bei der Platinenherstellung der Vergangenheit an. Fragen Sie jetzt Ihren ASP2T Pastenmischer für den perfekten Lotpastendruck an.